bisschen drin beim Young RCL und das testen wir für ein kleines sportliches Auto, und zwar den neuen Polo GTI. So, wir sind in NRW an dem neuen Polo GTI. Das ist heute noch schon die 6. Generation vom VW Polo 2017 rausgekommen. Dann ist eben auch irgendwann der GTI gekommen und an dem sitzen wir. Von außen muss ich sagen, fällt der Anfang quasi nicht ab. Bei mir haben auch die Wanderpnöen drauf, ob 16 Zoll fallen. Das heißt, die sehen ein bisschen mehr brav aus. Davon abgesehen erkennt den Polo Anfang, den Polo GTI Anfang für allem und der rote Linie, die sich durch Kalender zieht bis an die Luchten. Ja, und dann hat er nebenan einen Auspuff mit 2 Sortien an den Spoiler. Ja, und dann hat er noch die kleine GTIs-Logo mit davon aufgesehen, fällt am Anfang nicht aus der Reihe. Und ich persönlich fand das doch relativ cool. Also, das ist das bisschen ein Wolf im Schafspelz, wie als deutsche Kollege gibt so. Der neue Polo generell optisch gefällt mir ganz gut, weil er ist einfach ein bisschen mehr eckig, mehr kantig. Komm mal, als ich mal auf den Motor zu schwätzen. Der Titan ist ein 2 Liter Turbo mit 200 PS, gekoppelt mit einer DSG Sport. Das ist ein 6-Gang DSG, wie ihr das von VW kennt. Schnell, knackig, das macht Spaß. Der Motor ist eben wie gesagt den 2 Liter, vis-à-vis von den alle Polo, die kriegen den am 1400er und am 1800er. Und ja, da haben wir halt den größten 2 Liter Motor, also mischt VW am Anfang der Gegenteil von Downsizing, und ich fand das auch am Anfang ganz gut. Ja, die 200 PS, die merkt den, also den Auto, den 40 super, den geht richtig gut, Beschleunigung ist top, du kann den wirklich nicht aussetzen. Zusätzlich dazu haben wir hier noch eine elektronische Differentialsperre, die ihn auch merkt, wenn er mal ein bisschen mit zackig in der Wehe ist. Das ist ganz flott. Und bon, wir natürlich dann noch so witzige Features wie zum Beispiel den Launch Control. Also den Interieur gefällt mir persönlich wirklich gut. Es fühlt ihn sich direkt daheim, wenn er ranklemmt. Es ist schon eine gute Sitzposition. Sitzer sind, ja, das ist ein GTI, das ist sportlich. Was mir persönlich am besten gefällt, das Steuerrad, das liegt super in der Hand, fühlt sich schön schön. Und dann die Aluminiumsapplikationen halt dran, das sieht wirklich gut aus. Und dann, was mir, der zweite Punkt, der mir super gut gefällt, was ja der VAG-Konzern relativ oft verbaut ist, den digitalen Tacho, was wirklich cool ist. Und da haben wir wirklich viele Optionen, das heißt, wir können hier mal gucken, verschiedene Sichtweisen, ne? Das ist, wo man verschiedene Donnerien können umgehen. Das können wir auch individuell wechseln. Wir können etwas anderes aufweisen lassen, wie zum Beispiel nur den Drehzahlmesser. Und dann können wir hin und her wechseln, Assistenzen, wir haben ein Navigationssystem halt dran, was natürlich richtig cool ist. Ne? Kann den dann noch ran rauszoomen. Das heißt, du kannst sich dann noch drüber navigieren lassen. Was haben wir noch? Können wir das Musik aufweisen lassen. Aber wir haben sogar einen Laptimer, wenn man als Zeit stoppen und dann denke ich, ob das Circuit geht. Das heißt, du gesagt hast, dass ein Auto sich definitiv für Leute, die ein bisschen mehr sportlich fahren, adressiert. Apropos sportlich fahren, wir haben hier auch verschiedene Modus. So wie das mittlerweile bei allen Autos ist. Modus, da können wir hier auswählen. Dann haben wir mal den Sportmodus. So, was merkt man direkt den Autoschaltergang zurück. Die Federung geht ein bisschen mehr straff, aber für allem, weil der Brad merkt den, dass er mehr sensibel ist. Und da können wir hier natürlich auch manuell schalten, über die Paletten am Steuerrad. Und es ist wirklich, ich muss sagen, es ist wirklich beeindruckend. Also der Motor, den hat so einen Durchzug, das macht einfach immens Spaß. Also für ein Polo mehr wie genug wirklich für sich zu amüsieren, das ist genau das richtig. Für allem hat er aber eine ganz stabile Straße gelacht. Das heißt auch, wenn er nicht so experimentiert, dass man schnell fahren kann, er einfach sicher den Auto schnell bewegen, weil er sich ganz neutral verhält. Er hat weder einen Hang zum Übersteuern noch Innersteuern, er verhält sich ganz neutral. Die Lenkung ist relativ direkt, aber es fehlt vielleicht ein bisschen Konnektivität zu der Straße. Es spielt nicht unbedingt alles all Knubbel, aber das wird ihn aber bei vielen modernen Autos.
Was ich auch gut fand, das Traktionskontrolle, mir so gerade auf nasser Straße, an die regelt dann von ganz gut. Wenn man nur die Traktionskontrolle ausschaltet, dann haben wir natürlich einen Innersteuer beim Beschleunigen, was ganz normal ist. Ne? Dann zieht das Auto riecht aus durch die 200 Pferde auf der feste Achse. Wie gesagt, also mit der Traktionskontrolle ist es trotzdem möglich, das Auto schnell zu bewegen, ohne sich zu erfeuern. Was natürlich auch flott ist, dass wir können Gang schalten über die Paletten im Steuerrad, was sich auch mehr anbietet wie du hier. Also wir können auch gerne hier innen wechseln, was ich noch immer nicht verstehe, ist bei der DSG, wenn ich will rumschalten, direkt nicht rum. Nicht so wie bei einer sequenzieller Bordfusch, was ja am Anfang logisch wäre, dass wenn ich Gas gehe, dass ich noch Hand ziehe für rumzuschalten, weil ich sowieso beim Gas gehen noch Hand zugehen und dann meine Hand noch Hand ziehe, wenn ich Bremsen zurückdrücke, weil mein Körper auch noch viel gedrückt. Das verstehe ich nicht. Du willst für mich mehr Sinn, um Steuerrad zu schalten und das funktioniert doch relativ gut. Einziger Minuspunkt, wenn ich das so nennen kann, als ja, das Gaspedal ist vielleicht ein bisschen zu elektronisch und reagiert nicht genauso, wie ihn nicht gerne hat. Und auch wenn er mich sportlich fährt, kann es sein, dass auch wenn er ein Auto manuell geschaltet wird, dass er aber nicht genau so schaltet, wie ihn nicht gerne hat. Aber bon, das schränkt ihn einfach nicht an gewissen Situationen an, wenn er zum Beispiel mich schnell fährt. So. Und dann merkt ihr schon, geht ihn aber schon anständig an den Sitz gedreht. Besondere Kombination, ja, den Klang ist auch flott, ne? Das macht einfach Spaß. Das spielt ihr noch ein bisschen am Steuerrad, wenn ihr akzeleriert, das ein bisschen in alle Richtungen rappen will, mit Traktionskontrolle gleich aber gut aus. Aber wenn man die ausschaltet, ja, dann ist es natürlich ein bisschen schwer, so mal zu handeln. Bon, verbrauchsmäßig, das ist auch noch ganz in der Reihe, also wir können heute locker eine 8 Liter fahren. Wenn wir natürlich mehr Gas gehen, dann kommen wir auch gerne auf 10 Liter. Das ist aber durchaus möglich. Am Alltag, wenn ihr gemütlich fährt, kann ich locker eine 8 Liter fahren. Und ich fand für die Vorlichtung, die ich an diesem Auto geworden kriegt, ist das vollkommen okay. Also du kannst wirklich nicht meckern. Ne? Das neue Auto bietet einfach wirklich einen guten Kompromiss für am Alltag zu fahren, für ihn, den gerne eben ein bisschen mehr sportlich fährt. Preislich gesehen fängt den Polo GTI bei uns zu Lützburg an mit wissen über 26.000 €. Das ist natürlich nicht wenig Geld, wenn wir gucken, dass es noch immer ein Polo ist. Den heutigen Auto, den wir fahren, den kostet 32.000 €. Das ist mit den ganzen Optionen, die wir hier zusätzlich schon. Billig ist es nicht, aber ich muss sagen, das Auto ist aber sein Geld wert. Am Schluss von unserem Test kann ich festhalten, dass mir das Auto hier richtig gut gefallen hat. Sowohl vom Fahrspaß hier wie auch von der Optik. Das ist wirklich ein Auto, den immens Spaß macht, den optisch flott ausgesehen, für den Interieur flott ist. Also das ist ein stimmiges Konzept. Einziger Minuspunkt ist vielleicht, dass er einen ganz kleinen Tank hat für just 40 Liter. Das heißt, können den nicht immens weit, wenn er schnell fährt. Und den anderen Minuspunkt ist vielleicht, dass er nicht ganz billig ist. Aber am Endeffekt muss ich sagen, ich gebe das Geld aber trotzdem dafür ausgeben.